Bevor wirienes Chaos Springen, Vergis nicht zu abonnieren, Dami du das nächste Abente et nicht verpasst. Die taktisch Prüfin Sauvegarde landet mienem lesan elektronischen Klingeln auf Matthew Torres Schreibtisch, und warf kommen en Blick darauf, bevor sich insturt. UMIHN et Rom sum der Klassen Rom von der nerveusen Energie der Abschluss bewertingen. Zoyen vierzig cadetan vont elf verschiedenen spesi betan sich über ihr Datenpad, die Stift bewegten sich mi unterschiedlichem Grad ans Übersicht über die le Standen Bildschirm. Enig studentan urden schnell fertig, an der arbeiten sich mi sichtbare Konzentration durch des Frages. Mathieu Lagirgendo im Mittelfeld, bis Frage 23 berekt. Instructeur Kufar Schritt zwischen den Pultrein auf und Abe, sen reptilisch Gestalt bewegt sich mi der Gebten en Muvangement dem, der Geno dies Prüfin in den letzten Vierzehn abgenomen hat. Sen drei Jean Musterten Regelmassig den Rom, auf der Suchnach en Zechan von Betrugo der Verzueflung. Der Zeremoniel kam de Xeratianesect en Ruige Blofarb, was sen Zufriedenet darüber ensect, ou irebenlo dai Prüfingsphase verlief. Saint-Lerstab klagt beugedem je messenan Schritt les auf den Boden, et in rhythmisch Geroch, das den Studentan normalerweise alf, sich zu konzentrieren. Et sold diese Rhythmus Joalsam Gester werden. Mathieu las Frage 23 besoemal, si chers géant, das si richtig verstan. Die Forderen waren fak genug, fast tochant simpel in ihrer formulieren. Si Verland von den Kandidaten, Geno die specifisch en le bansfeige Methoden zur neutralisieren en finlichen bewaffneten Kampfer zu beschreiben und danos zu wallen, welche Option den etischsten en Satz darstellt. Die Frage waren dötig darauf ausgelegt, sowohl taktisch wissen als moralisch urteisvermejant gleichzeitig zu testen. Mathieu nickt sich selbst zu, lies sen Knöchel knacken und begann zu schreiben. Und zu schreiben. Und dann noch mehr zu schreiben. Divor l'axiane cadetin zwei Platz weiter geabeir Prüfin nach 11 Minuten abe und Seierlechter aus. Die Kristallin Studentin in der ersten Reihe brocht étoile Angers, ihr Datenpa meldet die fertigstellen nach 14 Minuten sorgfältige Überlegung. Sogar der notorisch akribisch Xeratiane Student wurde nach 8 Minuten glatt fertig, was Kufar anerkennen zur Kenntnisnahme. En nach dem andern reichten die Studentin ihr Arbeiten in und verließen den Klassen Rom, wobei sie nerveux über ihr Antworten flüsterten. Mathieu Torres blieb sitzen, über sein Datenpage be, völlig vertieft in sein Antwort. S'instift hört nicht auf, sich zu bewegen. Kufar ersto joandert mimil de neugierd zu dem Manchant. Das zweit folgt, al Mathieu offen zweit seit blattert. Al Mathieu en fing, en fünft seit mi de taillirtem texte zu fühlen, waren allogeant Kufar mi waxander besorni auf den Manchant gerichte. Der Instructeur hat noch nie en Studentan Joséan, der so ausführlich über Frage 23 beschrieb. Die meisten Kadetan retenu, die je fordert en Zal von Methoden überhaupt de taillir zu formulieren. Mathieu chien in technisch embûche zu verfassen. Al Mathieu sen Prüfin schließlich en recht, war der letzte Student im Klassenzime. Kufar nam das Datenpa mi enemischung aus professionelle Neugier und schlechandem gros enjugeant, irgent des toits et Ausdruck des manchants et diese Blick rui Jésus-Friedenet lösten instinctiv war nun im Verstan des Instructeurs aus. Kufar lies sich inter seinem Schreibtisch nieder, aktiviert sen benutze Roberflash für die Benotung und begann, die engerestant Prüfingen in der Reihenfolge ihrer fertigstellen zu überprüfen. Wird sich die Antwort des manchants bisuletzt aufheben, beschloss Vielleicht gabi hm das Zeit, sich mental auf das Vorzubretan, was ochime für inconventionnel danken Mathieu en den Tag je le hat. Die ersten paar Prüfingen waren vorhersehbar l'erbuchon worten, compet, aber une inspirir. Kufar benotet simi gebter efficienz, 5am beuelt sen ruige blo farbin. Dan, infaig, sene waxanden neugier langer zu widerstehen, öffnet Mathieu Torres en rechung. Die datei war wesentlich größer al die Antwort jedes andran Studentan. Kufar kam flackert gelb, die Farb der Verwirrung. Begann zu lösen. Méthode numé ein zwar vollkommen acceptabel. Standard Entwaffnungstechnik. Korrekt klar mi angemessnan über le Ginjan sur Joaltan Wandung. Kufar nickt anerkennant und für fort. Méthode numé zweisectos Joseknet wissen über spezifisch Physiologie und Druckpunkt Incapacitation. Ebenfall l'erbuche massig perfekt. Kufar kam kert zu blo zurück. Vielleicht war der Mensch en fak nur grünlich in senan erklaringen Joesen und hat sen Antwort mi über massigen ditel sauf jebla. Das wird die lang erklaren.
Dan erect kufar méthode numévier. Der instructor las si en mal. Dan nok en mal. Dan trat ein prozess ein, der BUI den xeratianern dem blinzel nantsprochant a ben könnte, Uber alsen au janglech zetig. Méthode numévier schlugvor, das ziel d'avance Uber the Jean, das sen waftat saklich et innocent wikelt communication sur assey, das von senem et je n'en zu kunftigen selbst je en de urd, UMIHN zu warnan, sofor of zugeben. Die méthode antielt schritt für schritt en l'étingeant zumaken en universal Uber setzer, zum construirant en globurdigen erzalung en temporalan paradoxon und zum Überbringen der Toschun mios rechandem selbst vertroin, skepticismus zu Überwinden. Ewar la cherlich. Ewar brillant. Ewar benruigeant. Ewar acribige de taillir. Kufar atmain urd flash. 5am wexelt zu orange, der farbe des alarmes. Zwang sich, ou eterzulzen. Méthode numé si ben benaltet et toi, das Mathieu al agressive meublingestaltun ou bezeknet. Méthode numé en beschrieb dive stratégiche manipulation der je tranque température. Méthode numé funfzen truc den schlichten titel Schwerkraft plus timing glech problem gelöst guntantielt berechningen. Kufar and beganans usitern. 5am wexelt schnell durch die farban, infaig, si chauffenant en zigen émotionnalans ustan festzulgent. BUI méthode numé zoyen zoanzig, die de taillir beschrieb, Wiman minur ene datantafel und Kenntnissen der Bovorschriften en gefalscht notfallvacuirin erstelt, kam kufar atem in kurzen, schnellen stössen. Saint-Lerstab and glitz enem griff und klappert über den Boden. Bemerkt ekom. Méthode numé achtin zoanzig erchien auf senem Bildschirm und beschrieb, Wiman spezifisch schwachstellen im circadianen Rhythmus durch Josielt en passingen der Lichtfrequent ausnutzt. Dir Clara un fast wellon langen spezifikationen und enflingeant sur expositions doe. Kufar drei au Jean verdreten sich glechzetig nachintan. 5am blitzt Weishof, die farbe des systèmes versagents. Der de Corriert militar vetran, Uber le bandesoyer grosse interstellare conflict und enfangé der Osten le Rossechningen der Academy, Spurt, Wissin bewusstsein d'avonglit Wasser durchschaffen Finger. 5 versteft sich, je fangeant une aînée biologichen panique réaction, die sen spesi Uber millionen von jaren entwickeltat. Der Stulkipt nachintan. Kufar statlich reptilien gestalt schlug mi enem schweren, drenanden auf pral auf den Boden, der studentan erbejrufenat, wen nok welch en wezen jewesen waren. Mathieu Torres, der auf dem wexurmansa a emfanste des classes enzymer vorbejing, den krak. Jeltan, jing zuruk und spad durch die durch sichtichtur. Sa instructor la greglo auf dem Boden, das datampa nok ime inene geschupten en d'un clamer. Matthews au Jean wet en sich. Sturtinin, kniet sich neben kufar und prüft die le banzechen, mider grind le janden Stilfosbildung, die alkadetan Jelten. Der instructor atmet, der Puls war erhöht, aber glechmassig. Mathieu war fenant blick auf den Bildschirm des datampad, der imenox en prüfung sans war anzect. Saint-Josicht wurd blas vor erkentni. O nein, flüstert Mathieu dem bewusstlosen instructor zu. Hab ich bestanden? Das Bureau der Verwaltungs Direktorin Relix existiert in enem Sustan permanente cristalline perfection. GD Oberflash reflektiert das Licht in Prasis bereknotan wankeln. Dies sorgfältig aufrechterhaltenord nun zerbrak in dem Moment, al Mathieu Torres entra und sich ihr Gegenübe an den Schreibtisch setzt. Die Gestalt der Direktorin pulsiert in gerestem orangefarbenem Licht, ihre innere Struktur vibriert auf Frequenzen, die Gerocherzetan wie Windspiel im aktiven Kriegssystem. Sielt Matthews Prüfungs datampa auf Armeslange von sich, à l'obedai nasir jandoui contaminirant könnte. Monsieur Torres, begann Relix, ihr klingend Steam wexelt zu disharmonischen tenant. Die Prüfins anwesen GAB en Genot en Zal von Methodenant, die beschreiben waren. Si chenant die le diglich allenant Vorschlag für den Enfant interpretiert zu haben. Mathieu Ruchthof senem stulerum, aufrichtig verwirrt über den Vorwurfsvollen ton in ihrer Steam. Direktorin, ich hab die Frage sorgfältig gelesen. Yes, man soll dies spezifisch en Zal le Bansfeige Methoden beschreiben. Antielt nicht wort winur oder maximal oder diesem Punkthof. En grind le genre linguistische Analyse legt na, das die Zal en mindestschwel darstellt, ken Obergranz. Ich naman, der Test wolt infassant taktisch dans ken CN. Relix cristalline gestalt wurd für merer sekenden velig durchsichtig, en biologische Reaktion,
die tiefen un globen anzekt. Al die farb zurückkehrt, war in tief karmezin ro, das Matthews uvor nog beui kene kristallinen spezi en hat. Sinamen en main destan fort de rein. Si sagt et lansam, jedes war prasis articulir, beui et nefrage, die sich speziel of die neutralisir un fin liché kampfer bezog. Ich dacht, et ginge darom, en passant feikes u demonstrirant, erklart Matthew und zog 5 personnes datant pas hervor. Echt camp situationen folgen kenan sobran parameterne. Meurer notfal plans u aben, chien genou das u sein, was en militar academy cn wollen word. Flexibilita. Créativita intedruc. Infaçant scénario planin. Die directorin legt sen prüfin mi enem scharfen kristallinen klicken ab, das wie ein Richteramer durch das Büro alt. Si began, os joualt methoden lot vorzulezan, ou obeir gestalt bui gedem nean entrag flackert. Méthode nume non schwug social engineering mitel ene fabrisiert n romantischen nebenhandlung vor, die das ziel emotional compromittier und zur freiwilligen Aufgabe brun. Méthode nume 13 beschrieb die ne kalibrieren der künstlichen Schwerkraft in Schritt wes kleineren incrementant, bis das ziel en Englisch jouichts verlust erlede. Méthode nume 18 schlug vor, philosophisch paradoxa en zufuren, die en dringend le zoom erfordern, das ziel durch en existentielle crise effective l'amsulgent. Die ist velig Joalt frei, interbrac Matthew und zect of méthode 18. Ist im grand nur en wirklich agressiv de battant tactique, niemand weird körperlich verletzt, das ziel brocht nur zeit, über en ich komplex et ich fragen nach Südanken. Relix gestalt pulsiert so schnell, das Licht stroboskopisch weird und chaotisch chatant über die Büro Andwarf. Monsieur Torres, instructeur Kufar Buffin des sich der sur medizinischen Beobachtung in Bucht Omega. Saint-Arst Tate Mirmi, das etwa erlitan hat, was das medizinisch personal al conceptionnel trauma bezekne. Saint-Joirn adversucht, informationans über arbetan, die fundamental nicht missenem verstand ni von angemesnan kadetan reaktionen in enklang bringeant kont. Matthews Osdruck wexelt von verwirrung zu aufrichtige besorni. Wir de wider Jezin. Ich wollt kenant tatsaklichen Schaden enrichten, ich hab nur die Frage so gründlich wie möglich beantwortet. Das, sagt Relix kalt, ist genau das Problem Sirief zusätzlich dateien ofirem display auf und verschrankt ihre Gliedmassen in eine Haltung, die spesi übergreifend als utiefst skeptisch verstanden wird. Ich muss verstehen, ob sie ein systemisch Problem darstellen. Haben sie ein formal militarische Ausbildung? Erfahren in psychologische Kriegsführung? Non intergrin bui joem operationen von der Regieren der Erde. Matthew schüttelt energisch den Kopf. Nein, Direktorin, ich bin Literaturwissenschaftler. Ich lese nur ausgiebig. Die Gestalt der Direktorin wird wieder völlig durchsichtig, diesmal blieb sie für fast die Sekunden. Als sie schließlich ihre Opacita wieder erlernt, war ihr Farbe in verwirrt lila, das in Wellen kroselt. Sie haben infangresch Camp Methoden aus dem Lezan von Literatur abgelette. Hauptsächlich Geschichtsbücher, stellt Matthew klar und öffnet 5 persönliche Archive. Manchant le zen das grind le genre Problem des zwischenmenschlichen Konflikt c'est un phare 200 000 Jaren. Wir haben das mest d'avant documentier. Criège, spionnage, Überleban situationen, diplomatisch versagent, psychologisch operationen, et ist alle auf Jezekne. Diejenigen, die nicht aus der Geschichte lernen, wiederholen sie, also lernen wirklich gründlich scroll durch sen dateien und zektir kaskadieren ordnemi den historischen aufzeichnungen der Erde, Kriege, die sich über Kontinent und Jarender erstreckten, Geheimdienstoperationen, über Lebenschambuche, etwa mider Bezeichnung Kalte Krieg, auf das nicht naher Engine, das aber jarzent kreativer Bedrohungsszenarien und direkten Camp benaltet. Relix beobachtet den Datenstrom, der Vorbezo, ihr klingend Steam Word Emailer. Ihr spesi documentier all dies all Lehrmaterial, fragt sich schließlich. Natürlich, sagt Matthew, allobe die Antwort offensichtlich war. Wissen ist das primar über Lebenswerkzeug der Manche. Wir schreiben alle auf, damit die nächste Generation nicht durch versus und Irrtum ne lernen muss. Relix gestalt farbt sich tief violett, das kristallin äquivalent ene schweren Migran. Select bed Gliedmassen flash auf ihren Schreibtisch, sich zu stützen. Ich muss den Disziplinara sofort berufen.
der Disziplinara der Galaktischen Akademie innerhalb von Stunden nach Relics Notantrag zusammen und versammelt sich mi bespielose Geschwindigkeit in der Hochsicherheitskammer, die für schwer Verstes reserviert war. Vertrete der wichtigsten Spezies offerten positionen im Raum, ihr gemeinsam Aufmerksamkeit richtet sich auf die Schweben the Jean Kapsel, in der Matthew Torres saß und angesichts der Instant bemerkenswert ruhig aussah. Über Yachem drehten sich langsam holographisch Projektionen sene prüfen und warfen flackern Licht auf Gesichte, die von besorgend reichten. Commandant Saryonyx bot sich vor, sen Insektoiden Mandibeln klickten rhythmisch, was Matthew als Echan extreme aufregen erkannt. Sen Vorderarm zegten auf den schwebenden Text, der Methode 11 ansekt. Monsieur Torres, diese Entragschla taktisch des Informations über die Egenan biologischen Funktionen ingenieur. Si haben im Grand psychologischen Terrorismus beschrieben, jetar à l'ilfreche me disinichera. Verstehen Sie, warum dies militarisch Aufsichtsgremien benruigen könnte? Pralavon gasförmig Gestalt wirbelt Nerven eben der Projektion, die Methode 16 sekt, die etwa Vorschlug, das Matthew à la Nostalgie alwaf bezeichnet. Dies Team des philosophischen Ausrirdischen Alt von mehr Rampakten gleichzeitig wieder, was enan benruigenden Echo effekt erzeugt. Ich hab Konflikt le in 40 Sternensystemen waren mené jeux en temps carrière studier. Nok ni bin ich auf das Konzept gestoßen, positiv erinnergent à l'offensive waffen überwenden. Oui quantifisier man überhaupt die Wirksamkeit von emotional Josielte Reminiscence? Schiedsrichter die reptilisch Rechtsexpertin, scrollt mi ihrem Stift durch Methode 20 und ob Passage en misunement ektischen Bewegungen ervor. Ihr Schuppen retten sich zu einem blassen Grünverfarbe, das Matthews kulturell Briefing altief verwirrung identifiziert. Diese Abschnitt beschreibt die aggressive contextualisieren von Kampfenbenjan. Si schlagen vor, durch selektive Informationspräsentations uandern, wie ingenier die Realität selbst wahrnimmt. Das steht in keinem genemigten Militarembüsch der bekannten Galaxie. Matthew bliebst in sene schwebenden Kapsel, ingeben von Projektionen sene egenan Handschrift, die auf enorm Größe aufgeblasen waren. GD Methode in der Luft wie in bewestuk in einem Strafprozess. Saryonyx antenan zukten, à l'er en wetter datei ofrif, dies zektenan überblick über die kulturell Datenbank der Erde. Direktorin Raelix at un mi vorlofigen recherchen den menschlichen Bildungsstandard versor. Monsieur Torres, haben Sie ernsthaft geglo, dies prüfen verlange kreativ schreiben statt taktischen Bewertung? Nein, Commandant, antwortet Matthew vorsichtig. Ich hab vollkommen verstanden, das en taktisch Bewertung war. Jeno deshalb bin ich so gangeant, wie ich jetan hab. Von bauem directans Griff auf Matthews persönlich Archiv, und der Mensch erteilt die Erlobni und süße gern. Der gasförmig Pralabegan, die Dateien überprüfen, sen Gestalt verdinkelt sich, waren sich durch das Material arbeitet. Interaltanksmedien, die zegten, oui manchant durch improvisation amöglich chanson überwinden, historisch documentationnant, die Konflikt de Tairten, die durch conventionnel danken gelöst wurden, l'air vidéo, die Überlebenstechniken minimalan ressourcen demonstrierten. En bestim datei zektenan manchant, der Feu aus yes macht, ein Schneedwerk the Gauss-Schnürsanken fertigt und aus enem weggeworfenen Jetrank behalte in funktionieren not Signalbot. Saryonyx beobachtet die Überlebensdemonstration, sen Mandibeln wurden völlig still. Die ist freisetwissen für ihr Spezi. Das sind Fähigkeiten, die belofik de l'air werden, außerhalb der formalen militarischen Ausbildung. Grindlegend Campin Vorbereiten, bestätigt Matthew. Die meisten manchant lernans humains en ich diese Techniken waren frühkindliche Bildungsprogramm oder BEI Familienaktivitaten. Pralavon verlagert sen Aufmerksamkeit auf die Literatur dateien der Erd und entdeckt militarisch Strategietext, die tausend von Jahren vor der Raumfahrt geschrieben wurden. Autoren minamen wissen DSU und Machiavelli und Clausewitz erschienen neben etwa, das als Science-Fiction kategorisiert war, aber de tairt taktisch Szenarien enthielt. Ein bestimte Roman andelt von Kindern, die durchaus geklugelt Simulationans militar Kommandanten ausgebildet wurden. Von gasförmig Gestalt zog sich scharf zusammen. Ihr Kultur biete Geschichten über jugendlich, die sich in strategischen Völkermordszenarien engagieren, à l'Interaltanks-Literatur. Dies Spezialbuch at wichtig Themen über Empathie und das Verstehen des Feind, erklärt Matthew. Die taktischen Elements dienen der größeren moralischen Erzählung über die Kosten der Kriegsführung.
Schiedsrichterin Kellen Interbrag die Unmanbenruhigt kulturell überprüfen, indem sie den Fokus auf die rechtliche Angelegenheit zurückbracht. Sirief die Academy bestimingen auf ihrem Display auf und ob relevant Passagen hervor. Je masse den institutionellen Richtlinien verland die Prüfen die Beschreibungen festgelegten en alle Lebensweise Methoden. Die Sprach lehen mindestens forderen fest, ken maximal begrenzung. Technisch Joséan at Monsieur Torres die Anweisungen wie geschrieben befolgt. Raelix, die von ihrer Position am Podium der Direktorin aus USA, begann zu protestieren. Der Geste der Frage waren nötig darauf ausgerichtet. Das Buchstab des institutionellen Recht regelt Disziplinarverfahren, Interbrag Kellen sie bestimmt. Interpretative Absicht kann explizit regulatorisch Sprach nicht außer Kraft setzen. Der Mensch hat die Anweisungen wie dokumentiert befolgt. Sarionix schulbed op Faust auf den Ratstisch, was ein scharf Knacken erzeugt, das durch die Kamehalt. Dies ganz Verfahren ist absurd. Die Prüfen wurden entwickelt, ethischurteis vermejan und taktisch zurückhaltun zu bewerten, nicht kreativ en Satz, schaden zu verursachen. Matthew ergriff schließlich wieder das Wort, sen Steam Warles, aber fest in der Angespanntanstie, die folgt. Mi verlo, commandant. Ich habe ethischurteis vermejan demonstriert. Inene estant cris en situation bietant merer notfalloptionen besser chanson, en lezun zu finden, die opfer minimir und Konflikt effisilöst. Ich war aufrichtig der Meinung, das Infassant vorbereitung Genoux das war, was die Academy sehen wollt. Die Kame fiel in völlig schweigen. Achtwoschen Vergingen, bevor Matthew Torres sich im Zentrum des größten Amphitheater der Academy wiederfand und auf das vielest angstlichst Publikum start, das Gemal in der galaktischen Bildungsgeschichte versammelt war. Vertrotte von virend zuanzig verschiedenen Spezifulten jeden verfügbaren Sitzplatz, zusätzlich Beobacter standen an den Wanden und schwebten im Fall von gasformigeant Telnumern nader Deck. Die obligatorisch Anwesenheitspflicht für alle Instruktoren war strikt durchgesetzt worden, waren den Kadetten die Teilnahme freigestellt worden war. Irgendwie war der Raum trotzdem überfüllt. Der Vorlesungstitel le steht über Jachem in Buchstaben, die groß genug waren, aus der letzten Reihe gelesen zu werden, menschlich Bedrohungsanalyse, müsste erkennen und über Lebenspassung Matthew bemerkt, wie sich mehr Spezi dem Wort Bedrohung sichtlich anspannt, und macht sich en mental notiz, dies frühzeitig aussprechen. Instruktor Kufarsas in der ersten Reihe, vollständig Gerold von seinem medizinischen Zwischenfall, trug aber in Überwachenban, das sen Vitalwert in etzetan das Zentrum der Akademie übertrug. Direktorin Raelix stand am Podium, die Sitzung enzuletan, ihr Kristalline Gestalt pulsiert mi comme verolene besorni. Monsieur Torres wird gebetan, senant en Satz BUI der taktischen Prüfungsaufgabe zu erläutern, kündigt Raelixan, ihr klingend Stimmkampf darum, professionell Neutralität zu wahren. Die Akademie glo, das dies Sitzung wird wollen Blick in menschlich kognitiv Prozess und strategisch dank Muster bietan wird citrat schnell sur Seit, allo bedai zu Matthew irgendui en stekan 5 Matthew tippt auf das Podium, sen Präsentation Soberflash zu aktivieren. Bevor wir anfangen, würde ich gerne schnell Frage stellen. Wie viel von Ihnen haben Gemal en manchant et toi je fra und sofort beureux, die Antwort je zu haben? Un Gefar die Hälfte der Raumobglin Massen, Tentakel, Flugel oder bewusst Sinsfelder. Ein paar nerveuse lâché alten durch den Raum. Matthew nickt wissant. Richtig. Si verstehen also bere das grundlegende Problem hier. Manchant bintworten nicht nur fragen, wir bintworten si en face, mi eventualitaten und historischem Kontext und wahrscheinlich mehr Details, all'irgengement et gentlich wollt. Bracht Methode numé eins auf die Anzege, die Projection war im Gesamten Amphitheater sichtbar. Standard Entwaffnungstechnik, klar mi angemessnen über le Gingen sur Joalt en Wandung. Dies Methode fonctionniert perfekt, wenn das Ziel allein ist, wenn kein Interstützungskraft vorhanden sind und wenn sie schneller sind all'irgenie. Das sind erheblich bedingt Faktoren, die möglicherweise nicht in jedem Szenario zutreffen. Methode numé Zweierchen al Naxt und Sekt Drückpunkt Inkapazitation spezifischen anatomischen Anmerkungen. Diese en Satz funktioniert, wenn das Ziel ein Nervensystem hat, das sie erkennen und verstehen. Aber was passiert, wenn sie auf ein Spezi treffen, die sie noch nie zuvor gesehen haben? Was ist, wenn ihr Biologie nach völlig anderen Prinzipien funktioniert? Ein Vorlaxianische Kadet immobren berek ob the Gern ten Floss.
Instructor Torres, warum entalt GD méthode Feller-Bedingingen? Sollten effektiv Taktiken nicht einfach funktionieren? Genoux das ist der Punkt, antwortet Mathieu und schaltet zu Methode Nummer 5 weiter. GD Taktik kann inte den falschen Instanden versagen. Ablankung der Angebung durch reflektiert Licht kellen funktionier hervorragend, wenn das Ziel lichtendfänglich so organat. Aber wenn si gegen etwa kämpfen, das sich durch Ekolotun oder Warmesensoric orientier, brun et absolu nicht, lichte darauf zu richten, ausseir position zu verraten. Für methodisch durch die List unterklart die taktische Begründung inter gedem Ansatz. Methode 12 benaltet die Ausnutzung kulturelle Missverstand Nice, was nur funktioniert, wenn das Ziel rancodis oder Social Protocol über das Mittelbar über Leben stellt. Méthode 19 beschreibt die zeitliche Manipulation durch Z-Plan interbrechen, effektiv nur gegen genie, die nach vorhersagbaren Routinen operierten. GDR Clara Antielt klar Bedingungen für den Erfolg und offensichtlich Szenarien für das Scheitern. Commandant Sarionix, der vom Richter Pult aus Susa, bet sich missichtbarem Interesse vor. Si haben GD Methode situative variablen erom entworfen? Si haben nicht einfach nur verschieden Wege auf Geliste, dasselbe Ziel zu erreichen? Genoux, Commandant, bestätigt Mathieu. Echte Camp folgt keinen standardisierten Parametern. Un Weltfaktoren ändern sich. Fähigkeiten des Genies variieren. Verfügbar Ressourcen verschieben sich ständig. Meurer Ansatz zu haben bedeutet, dass man sich an das anpassen kann, was tatsächlich passiert, anstatt star enem enselnen Plan zu folgen, der möglicherweise nicht auf die aktuelle Situation zutrifft. Für mich wetran Methoden vor und jelte in gleichmäßig Tempo BEI, waren das Publikum unman aufmerksamer statt angstliche wird. Méthode 21 Intersucht Gravitationsmanipulationstechniken. Méthode 25 beschrieb Informationskriegsführung durch kontrollierten Datenzugriff. Méthode 27 schlug vor, biologisch Wissen zu nutzen, worüberjon qu'enfin feike und doerhaften Schaden zu verursachen. GDR Entrag demonstriert nicht nur taktisch Vielfalt, sondern engramblegen strategische Philosophie. Schließlich erregt Mathieu die letzte Methode auf seine Liste. Die Projektionsekten und schriftlichen Notizen in ihrer ursprünglichen Form, al diplomatischen Optionen ausschöpfen, alle dokumentieren, zeugen sicherstellen und erst dann mit der Jorangsten notwendigen Gewalt vorgehen. Das Amphitheater versant Kintiefem schweigen. Mathieu lies et Nigertschlag lang andoern, bevor fortführ. Das war ime die egentliche Antwort. Das ist was ich tatsächlich glaub, was bei der finlichen Begegnung passieren sollt. Aber ich brocht vorherige Methode, zu demonstrieren, dass ich wirklich al Alternativen in Betracht gezogen hab, bevor ich zu diesem Schluss kam. Instructor Kufar stand langsam auf, sans zeremonielle farbt sich respektvoll silbern, aller sich dem Podium naert. Sen Stim trug deutlich durch den Stilen Rom. Si haben ethisch Eskalation demonstriert und bewiesen, das Gewalt das letzt Mittel sein sollt, erst nach Fassung des Prüfen von Alternativen? Mathieu nickt. Der Test fragt, was ich tun könnte. Ich hab Jose, was ich tun würde alle möglich, die Situation friedlich zu lösen, bevor ich akzeptiere, dass Gewalt notwendig sein könnte. Relix et kristallin Gestalt klingelt sanft, in Geroch damern der Erkenntnis. Und wenn all dies Methoden versagen? Wenn ken der Alternativen zu eine friedlichen Lösung für? Mathieu Ausdruck verartet sich, Saint-Onfal wechselt zu etwa kalterem und pragmatischrem. Dan war das Problem wahrscheinlich nicht durch individuell handeln lösbar, und ich bin wahrscheinlich schonto. Aber zumindest wüsste ich, dass ich alle in meine Macht stehen versus hab, unötigen Schaden zu vermeiden. Schwerschwegen legt sich über das Amphitheater. Pralavon driftet naher zu Schiedsrichter Kelan. Sen gasförmig Gestalt wirbelt vor Ergung. Sen geflüsterten Wort trugen in dem lesen Rom wetter al Bibsichti. Leren inser studentan, en lezun zu identifisieren und simis uversicht aus zu führen. Manchant danken über Dutzend von Alternativen nach, bevor sie Irgenden Entscheidung treffen. Kelon schupen retten sich zu einem nachdenklichen Blau-Verfarb. Sollten wir entsetzt sein oder dankbar, das manchant Problem auf dies Wes en géant. Von Antwort kam sofort. J.A. Divor lezin en dette, aber stad de erwarteten en Sturm auf die Ausgang schwarmten Dutzend von Instruktoren mi fragens Podium.
Oui Antwikelten manchant en so infassant Notfallplana? War dies dank Muster culturel oder biologisch? Könnten an der Spésie lernan, problème mi liché flexibilita en géant? Matthew Bintwortet die en fragent geduldig und bemerkt, das sich die en gst im Rom in etwa verwandeltat, das vorsichtigem respect anelt. Commandant Sarionix strat al letzter errant, nachdem die mesten andran instructoran jeganjan waren. Sen mandibeln klickten in enem Muster, das Matthew al widerwillig justimin erkantat. Si Wurden fur forge schrittene tacticurs juge la scène, Monsieur Torres. Gegen mein besser wissen, mus ich insuffugen. Was attire menun gender, commandant, fragt Matthew. Sarionix antenant zukten. Si aben dies methoden nicht auf juliste, veisi je walt en wanden wolten. Si aben si auf juliste, veisi si vermeden wolten, indem si auf jedes erdanklich scénario vorberete waren. Das ist das échange vont je mandem, der verste, das die besten siege diejenigen sind, BUI donnant niemand überhaupt kanfen mus. Geno richtig, bestattigt Matthew. Der commandant want sich zum géant, yeld dan aber am Ausgang des amphithéâtres innés. Dimanche weird entweder der größte Verbindet der Galaxie Saint oder ihr schlimmster Albtraum, Monsieur Torres. Matthew erlaubt sich in lecht la chaîne. Warum nicht bed? Sarionix antenant Wolfurten et toi, das insectoid d'équivalent en la change wesen 50. Geno das ISTE, was mich erschreckt. Das amphithéâtre l'air psych lansam und lies Matthew Alain Missene présentation sans zurück. Bemerkt kufar in der ersten Rei, der lessen l'air materialien auf enem datant pas actualisiert. Raelix stand in der na des engang und sprach mi les enklingeltenen mi enem andran administrator. Al Matthew sen materialien usamment pact, finger fragment irgesprakov, die durch den leren rom drangeant. Point naxt academisch semeste werden wir dies prüfen frage komplett inskreben. Matthew stieg vom podium erab und tratino in die corridor der Academy, WOK detant aus enem dutzen spesi respectvol nikten, aller vor Beijing. Die berüchtigt prüfen war le gendarge worden, aber die en gst at sich in etwa productive verwandelt verstandni, vielecht sogar anerkennung dafür, oui interschiedlich manchant die grind legenden erosforderingen des Überleben und des conflicts en Jingen. Irgendwo in den Verwaltungsbüro wird saint offizielle akademische les stinks nachve aktualisier, mi aus Zeichnung bestanden. Obligatorisch Aufsicht BUI zukünftigen Prüfungen. Zuge la scène für forge schrittene taktisch Kursarbe und en letzte Notiz, un zuge fü von instructor kufar selbst. Diese Student verste, das war stark nicht in der Feike sur Gewaltli, sondern in der Weset, si vermeden, ou animé et möglich ist. Matthew Torres ging zu seinem nächsten Kur, ingeben von ausrirdischen, die Gerard erst enfin Jean zu verstehen, was et peu de tête, ou en manchant si chauffe aller vor berettan. Die war nur en Geschicht. Abonnier jetzt, damit du nicht verpasst, was al nächste kommt.